Also Robert, Ja. was schaust denn du jetzt durch die Kamera da durch? Ob man mich klar sieht oder was? Richtig, das ist wichtig. Also ich muss dir sagen, Sonntag 6:30 Uhr ist jetzt nicht unbedingt so meine Uhrzeit. Ja, Aber ich bin trotzdem topfit. hoffentlich. Ich hoffe, du auch. Ich bin ja schon eine Stunde wach. Weil heute wird ein langer Tag. Ja, Gott sei Dank. Denn Leute, es geht für uns an den Salzburgring zu einer Veranstaltung und zwar zum Motortag bei Rolling Events. Und das mit einem sehr speziellen Fahrzeug. Er stand jetzt genau einen Tag in der Garage, weil der Marian von 2M Design hat so Vollgas gegeben die letzten 4-5 Tage, um das Auto fertig zu folieren. Und ja, hier ist er. 992 GT3 RS. Er steht hier endlich in der Sammlung. Und ganz kurz, bevor wir hier weitermachen. Einfach, du brauchst nichts sagen, einfach nur vor diesem Auto stehen und es wirken lassen. Das ist sowas von abartig, was Porsche hier hingestellt hat. Ja, ich kann da nicht mehr dazu sagen, Robert. Das ist einfach geil. Weil da fehlen mir einfach wieder die Worte wie hier, ja, AMG One. Ha. Und jetzt, ein paar Tage später, hier GT3 RS. Ist in der Garage und das Wichtigste, was man nämlich sagen muss, als wir das Auto hier abgeholt haben, Leute, habe ich ja gesagt, wir machen ja nur vorne Steigerschutzfolie hin, weil wir natürlich so knapp bei der Zeit sind, um hier heute an Salzburgring damit zu fahren. Allerdings ist mir dann aufgefallen, das ist keine gute Idee, denn wir mussten hier wirklich eine komplette XPEL Steinerschutzfolie drüber ziehen, von vorne bis nach hinten durch, weil du hier einfach so viele Öffnungen an der Seite hast, ja. Und wenn wir hier nicht die Tür foliert hätten, dann würdest du sofort die Scheinschläge hinbekommen. Genauso, wenn wir hier weiter nach hinten gehen und das ist so krank, Leute. Wir werden ein komplettes Video mal hier nochmal drehen. Einfach um hier über diese Aerodynamik von dem Auto zu reden, denn das ist wirklich so faszinierend. Ich habe mir jetzt mehrere Videos angeschaut. Wie gesagt, wir können hier kurz einmal den Tacho zeigen, den Kilometerstand. Und wir haben genau, lass mich mal nachschauen, ja, wir haben genau 34 Kilometer drauf, also genauso wie wir ihn abgeholt haben. Ich bin keinen Meter bisher gefahren, außer ihn hier kurz in die Garage zu stellen. Und deswegen, Leute, es wird die erste Fahrt hier mit dem 992 GT3 RS werden zum Salzburgring. Aber einmal nochmal, bevor wir jetzt halt einsteigen, Leute, Robert, wir müssen das gemeinsam wirken lassen. Leute, zieht euch das mal bitte rein. Diese riesen Frittentheke und diese ganzen Öffnungen, die wir hier haben, aerodynamisch. Nicht nur, dass es ultra geil aussieht, sondern alles hat einfach eine extreme Funktion. Und vor allem, bevor wir jetzt halt einsteigen, auch noch eine Sache. Robert, geh einmal kurz auf den Senna-Flügel hin. Also ich meine, das war ja bisher das Krasseste, was es mit Straßenzulassung gegeben hat. Und ich meine, das ist auch immer noch das Krasseste. Aber trotzdem, wenn du jetzt hier auf den 992 GT3 RS hingehst, wir müssen das mal im nächsten Video mit dem Meterstab abmessen, welcher Flügel von den beiden größer ist. Beziehungsweise breiter, aber von der Höhe her ist das hier definitiv 992 GT3 RS, denn der Flügel ist noch mal höher als das Dach und das ist wirklich krank. Und ich würde sagen, genug gelabert, Leute. Wir steigen ein in unseren GT3 RS und dann bin ich wirklich mal gespannt, die ersten Meter, wie die hier so werden. Und dann sehen wir uns gleich im Auto wieder. Also, Jalla, Abfahrt. So Leute, die ersten 130 Kilometer. Was ist das jetzt? Was hast du nicht jetzt da stoppen? einfach nur gemütlich. Rede ich zu laut, Robert, oder was? Ja, du hast so eine präsente Stimme. Ja, ich bin halt extrem hyped, weil Leute, wir sind jetzt die ersten 130 Kilometer gefahren und ich wollte das einfach für mich jetzt mal hier selber fühlen, wie das denn hier die ersten Kilometer ist. Und ich sage euch eins, Leute, das ist so krank. Das ist sowas von heftig. Wir sind nur ganz entspannt dahin gefahren, aber ich sage euch schon mal eins, diese Agilität, die du hier im 992 GT3 RS hast, die hast du eigentlich bei kaum einem anderen Auto. Also das habe ich bisher nur beim McLaren Senna und beim GT Black Series gespürt, weil, was man wirklich hier sagen muss, nur wenn du hier leicht, schau dir das mal an, mit zwei Fingern, das ist so heftig, einfach wie das Ding hier einlenkt, das ist sowas von brutal und einfach dieses komplette Rennfeeling, allein hier Schaltpedals, hört euch das mal an. Alter, wie laut ist das bitte? Alles perfekt. Also das kann auch ein Störfaktor sein für viele Leute, aber ich sag dir ganz ehrlich, für mich muss so sein. Alter, das ist geil.
das macht süchtig. Ja, voll. Das ist halt 1:1 von den Rennfahrzeugen übernommen, ja, Magnetschaltwippen. Und ich meine, Leute, hier auf diese Driving Modes, da gehen wir heute gar nicht ein, weil, wie gesagt, wir müssen das Auto 1500 Kilometer einfahren. Wir schauen uns das heute mal am Salzburgring an, wie das hier so abläuft, ob wir vielleicht auf die Strecke damit gehen werden oder nicht. Aber sei es drum, falls wir auf die Strecke gehen sollten, wir werden natürlich nicht Gas geben. Wir werden eine schöne, entspannte Kaffeefahrt machen. Aber ich meine, wenn wir allein jetzt mal hier Drive Mode gehen. Du hast hier Sport, also du hast hier einerseits normal, Sport und wenn, jetzt zieht euch das mal rein, wenn wir jetzt halt hier in Track gehen, Alter, und jetzt haben wir hier einfach Funktionen und ich bin bisher noch komplett confused mit allem. Also ich meine ESC, das ist ja für mich ja noch hier verständlich, ja. Wenn wir nämlich hier ist es jetzt, können wir auf Dynamic gehen. Da können wir uns das hier auch komplett alles einstellen. Ich glaube, er hat alles, was dann hier 5, 6, 7 ist. Das ist dann eher so für nass, das Ganze. Wir können es natürlich auch komplett anhaben oder wir machen es komplett aus, da können wir uns das wieder alles einstellen. Aber jetzt, wenn wir mal hier rüber gehen, also ich meine, wir können uns ja allein Zug- und Druckstufe einstellen, Leute. Das müsst ihr euch mal vorstellen. Normalerweise brauchst du ein komplettes Mechanikerteam, das euch hier die Federn, das Fahrwerk dementsprechend einstellt. Und ich glaube, wir werden da auch mal im Detail darauf eingehen, weil das ist, also selbst für mich noch, Leute, das ist zu viel. Das ist zu viel Input, weil das ist so krass. Hier Compression, Front, Rear können wir uns alles einstellen und dann hier PTV, ja, das ist hier, also wie gesagt, Leute, also ich muss mich da wirklich mal hier reinlesen und vor allem die Unterschiede fühlen, weil ich glaube, das kann schon wirklich einen deutlichen Unterschied machen, aber das ist schon wirklich krass. Also sowas gab es noch nie in einem Straßenfahrzeug und wie gesagt, bei den Rennfahrzeugen, du kannst Zug- und Druckstufe, kannst du alles einstellen, ja, aber wie gesagt, das musst du normalerweise manuell machen und hier einfach alles tiefenentspannt, einfach hier über die Drücker, also das ist schon. Aber wir gehen jetzt wieder hier, selbstverständlich, warte, wir müssen hier wieder drauf drücken, ja. Jetzt, schauen wir mal, ESC eingeschaltet. Jetzt sind wir wieder im normalen Modus, denn wir wollen hier ganz normal dahin fahren. Aber, also wie gesagt, Leute, von den ersten Metern und das nur hier ganz tiefenentspannt dahin fahren, auf der einen Seite, es fährt sich extrem tiefenentspannt, aber auf der anderen Seite, du merkst von vornherein schon, hier der 992 GT3 RS, der macht hier richtig ernst. Und was ich natürlich richtig Baller-Modus finde, ist hier, wir sind jetzt im Low-Downforce-Modus, bedeutet, Flügel ist glatt gestellt, ja, also gefühlt wie wenn du eben die DRS-Taste drückst, wie aus der Formel 1 wurde das übernommen. Und wenn du jetzt hier in den Dynamic-Downforce-Modus gehst, dann stellt sich der Flügel hoch und was halt krass ist, wenn du 120, 140 fährst, du merkst das extrem, aber du merkst natürlich dann auch extrem den Spritverbrauch, weil du natürlich nicht diese Luft durchströmst, sondern natürlich, du willst den kompletten Anpressdruck generieren. Es sind insgesamt über 800 Kilo. Ich glaube, es sind 850, 860 Kilo Downforce. Und das ist halt schon wirklich verrückt, weil das ist 1:1 McLaren-Senna-Niveau. Das muss man sich wirklich mal reinziehen. Und wir sehen es ja hier auch schön, weil wir haben nicht nur hier hinten den Heckflügel, wo wir die DRS-Funktion haben, der sich aktiv bewegt, sondern wir haben vorne auch 2 Flaps, die sich dementsprechend aktiv bewegen. Aber wir gehen jetzt hier wieder in den Low-Downforce-Modus, weil wir müssen ja Sprit sparen. Eben. Ja? Eben. Wir brauchen Sprit für die Strecke. Robert, gibt es sonst noch irgendwas hier zu erzählen? Ich bin auf jeden Fall geflasht. Das Teil ist, ich schwör's dir, wie auf Schienen. Ja, es ist so geil. Das ist vor allem, also natürlich kommt es jetzt nicht rüber, aber wenn du die Hand raushältst, es kommt halt einfach verdammt heiße Luft raus. Hier nicht, aber wenn du hier an das Dach hochgehst, das ist so krass. Das ist so krass, wie du hier diese Luft merkst, diese heiße Luft, Leute. Das ist aerodynamisch mäßig ist das, glaube ich, aktuell kommt da nichts anderes hin. Nee. Also ich bin wirklich gespannt, Leute, wenn wir hier die 1500 Kilometer drauf haben, wenn wir das Ding auf der Rennstrecke richtig ballern können, was hier da so vorwärts gehen wird. M8 haben wir auch mit dabei bei der Veranstaltung. Einfach auch hier immer noch so ein geiles Auto. Robert, dein Daily. Ja, aber jetzt bin ich halt mit dir hier drin. Du wolltest unbedingt mit mir fahren, oder wie? Richtig. Das ist, jetzt haben wir einen Dimitros, haben wir am Start. Der hat das schön im Griff. Wenn wir mal auch kurz hier so auf den Innenraum eingehen, also qualitätsmäßig ist das auch wirklich geil gemacht. Mit dem ganzen Weissach-Paket, wie gesagt, hier diese Schaltwippen.
Ich sagte, ich muss mich so zurückhalten, ohne Scheiß. Wenn nämlich hier der Drehzahlmesser da in Richtung 4000 Touren schon geht und Leute hier, wir sehen es bis 9000 Touren dreht hier der GT3 RS. Ich glaube, das wird sowas von krank werden. Aber wie gesagt, Innenraum, die Schaltung mit dem Weissach-Paket, das komplette Alcantara-Lenkrad, was ich ja mega feiere und ich wusste gar nicht, dass wir das eben haben, ist hier das komplette Armaturenbrett in dem Alcantara. Das ist echt geil. Wie gesagt, auch beim Weissach-Paket mit dabei. Allein hier an der Seite, zieht euch mal hier die Tür rein, hier die Schlaufe, da das Carbon. Komplette Tür ist ja aus Carbon. Und vor allem auch die Verarbeitung. Ja, die Verarbeitung ist halt auch wirklich top. Und was man auch dazu sagen muss, die Sitze, wenn wir kurz auf die Sitze eingehen, das habe ich ja schon mal gesagt, auch beim 991 GT3 schon, die Sitze sind wirklich perfekt. Du hast einerseits den perfekten Halt und auf der anderen Seite sind die Dinger auch komplett komfortabel. Voll. Und Robert sitzt auch komplett tiefenentspannt drin. Also ich dachte wirklich, ich werde sterben, aber das ist ja mega entspannt, Mann. Das ist fast wie ein Massagesitz, oder? Voll. Was ist denn hier los? Das ist ja brutal. Ja, so muss es doch sein, oder? Es freut mich, ganz ehrlich, also wenn ich das jetzt hier sehe, Ja, da geht's. es freut mich mega, Ja, mir geht mein dass Herz hier auf. richtig die Car-Community voll am Start ist. Voll. Und vor allem, du siehst hier schon, was wir hier an gemischten abartig. Autos da dabei haben. Da ist es richtig. Das ist voll geil. Hey, es ist so geil. Ich bin krass überfordert, sag ich dir, wie es ist. Motorräder, alles ist hier am Das ist Start. ja Wahnsinn, Mann. Sehr Also, verrückt. Hier ist ja echt wirklich die Hölle los. So, da ist ein Anolex. Neben dem Polizeistand. Perfekt. Sind wir da, oder? Das sind wir da. Alter, schau dir das mal an, Mann, was hier los ist. Das ist ja Wahnsinn hier. Abartig, oder? Das ist ja brutal. Aber So endlich. viele Leute, das leckt mich am Arsch. So Leute. Alter, Kleiner Schreck. Alter, schreckst dich. Rede ich schon wieder so laut oder was, Robert? Hä? Ja, ich bin halb am Schlafen. Bist du wieder eingeschlafen Ey, oder das was? war geisteskrank. Das war wirklich krass heute. Das hast mich eigentlich jetzt... Nee, du hast mich nicht aus dem Rhythmus gebracht. Nicht? Aber ich hab Weil mich- das allererste, was ich nämlich sagen möchte, ist, dass erstmal ein großes Dankeschön an euch Leute da draußen rausgeht. Für alle, die bei der Veranstaltung am Salzburgring da gewesen sind. Das war sowas von geil und es freut mich einfach so sehr zu sehen, wie das Ganze gefeiert wird und wie einfach diese komplette Car-Community zusammenhält. Und genau solche Veranstaltungen, genau solche Leute, das macht hier so eine Veranstaltung aus. Und da habe ich so mega Bock drauf. Und da muss man wirklich jetzt einmal sagen, hier jetzt über den Tag hin verteilt, allein wie hier Rolling Events Motortag das Ganze organisiert hat. Ich meine, klar, es war etwas Chaos, das muss man ganz klar sagen, weil halt einfach eben so viele Leute da gewesen sind. Aber auf der anderen Seite, was ich ja so geil fand, wir haben so eine breite Masse an verschiedenen Autos da gehabt. Wirklich angefangen von einem extrem modifizierten Golf, dazu wird bald ein Video folgen, Leute, bis hin ja, zu den Supercars, Hypercars. Und das war halt wirklich geil, diese komplette Vielfalt. Du siehst diese ganzen getunten Fahrzeuge, wo so eine Leidenschaft einfach da gewesen ist. Und eins kann ich euch jetzt schon sagen, vorab Leute, ich habe ja bei der Hinfahrt heute Morgen gesagt, ja, schauen wir mal,
ob wir denn vielleicht hier mit dem GT3 RS auf die Strecke gehen. Nein, das Ganze ist nicht passiert. Wie ihr sehen könnt, wir haben jetzt 204 Kilometer drauf, weil es einfach für mich keinen Sinn ergeben hätte, weil wenn, dann möchte ich natürlich Gas geben. Aber natürlich wird hier der GT3 RS erstmal ordentlich eingefahren und dann weiß ich, okay, sobald wir 1500 Kilometer hier geknackt haben, dann werden wir hier mit dem 992 GT3 RS auf die Rennstrecke gehen. Und es hätte nichts gebracht, wenn wir da eine Kaffeefahrt gemacht hätten. Der Robert wäre mir sonst gleich wieder eingeschlafen. Robert, möchtest du noch irgendwas sagen zur Veranstaltung oder sonst irgendwas, bevor du aber was sagst? Leute, das muss einfach hier nochmal sein. Alter, das ist so schön. Das ist so geil. Ich hoffe, das kommt auf der Kamera rüber, Leute. Das ist sowas von geil, diese Schaltwippen. So, wir müssen natürlich hier wieder in... wir sind schon wieder Low Downforce. Also das bedeutet, wir sind spritsparend unterwegs. So muss es sein. Robert, möchtest du irgendwas zum Abschluss sagen? Also, ich fand es ein absolut geiles Event. Klar, die Zufahrt zum Salzburg-Ring ist halt begrenzt. Ist halt schwierig, da so viele Autos auf einmal reinzukriegen. Aber es hat alles geklappt. Und ich muss sagen dafür, dass die Rolling Events so den ersten Motortag quasi organisiert haben, dass das alles schon echt sehr gut gelaufen ist. Wir haben uns sehr viel vorgenommen quasi eigentlich für das Video, was halt tatsächlich doch nicht geklappt hat, weil wir halt so viel zu tun haben. Wir sind hin und her gesprungen ohne Ende. War richtig anstrengend für dich heute, gell? Mal ausnahmsweise mal arbeiten zu müssen, also, oder? Auch allein schon, dass so viele Leute zu uns kommen, zu dir, klar, dass viele Leute zu mir kommen. Zu dir gekommen. Aber dass auch so viele Leute zu mir kommen und sogar, dass ich Autogramme verteilen darf, also, es ist wirklich, also ich bin wirklich sprachlos. Ich freue mich wirklich. Ich finde es geil, dass es noch solche Treffen gibt, auch wenn im Umfeld von solchen Treffen immer viel Polizeipräsenz ist ja klar. Und viele stillgelegt werden. Ja, ich meine, Safety first, aber logisch. Für mich jetzt habe ich jetzt nicht wirklich gesehen, dass Autos stillgelegt worden sind. Wir sind gerade rausgefahren, dann wurde einer kontrolliert. Ja. Ich meine, ja, natürlich Safety first an erster Stelle, je nachdem, wie man das ganze Thema immer handhabt, aber ich möchte gar nicht wirklich auf das Thema eingehen. Ja. Wo der Robert und ich einer Meinung sind, um hier zum Abschluss vom Video zu kommen. Einfach nochmal ein großes Dankeschön an euch und wirklich hier an diese ganze Car-Community. Denn genau solche Veranstaltungen, das macht das aus und dass wirklich die Car-Community zusammenhält. Und es ist scheißegal, Leute, ob es irgendein Auto ist für 500 € oder bis hin zu 5 Millionen, das ist scheißegal. Es geht darum, Leute, wir teilen alle gemeinsam dieselbe Leidenschaft. Und genau das habe ich heute hier bei der Veranstaltung festgestellt. Und dementsprechend würde ich sagen, damit machen wir Schluss hier mit dem Video. Das war zum Sonntag. Alles klar, Leute. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wie gesagt, hier erste Fahrt GT3 RS. Es ist ein Gefühl. Es ist unbeschreiblich. Ja. Unbeschreiblich. Und ich kann es gar nicht erwarten, wenn wir hier ordentlich Gas geben dürfen. Und da werden wir natürlich schauen, dass wir einiges an Videos produzieren, denn Autobahnmessen macht eigentlich nicht wirklich Sinn. Kann ich gerne für euch machen, wenn ihr das sehen wollt. Aber ansonsten ist das hier für die Rennstrecke gedacht und Passstraßen. Und komm, wir machen hier einmal kurz 5. Gang, 4. Gang, 4,5, das geht. Und somit würde ich sagen, Jalla, Abfahrt, einigermaßen, Peace out und bis zum nächsten Video wieder.